Entschuldigung, eine kurze Frage. Interessieren Sie sich für Sport? Ja, eigentlich schon. Aber ich habe jetzt einen Termin. Auf Wiedersehen. Darf ich Sie etwas fragen? Finden Sie Sport interessant? Nein, überhaupt nicht. Ich will dann gerne weiterlesen. Und Sie? Interessieren Sie sich für Sport? Ja, total. Sport ist das Beste. Ole, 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 ole. Magst du den Sommer? Trinkst du gerne Bier? Kannst du gut tanzen? Diese drei Sätze sind Fragen. Und hier kann die Antwort sein Ja oder Nein. Aber ich kann auch ein starkes Ja sagen oder ein schwaches Ja. In diesem Video kannst du 7 Antworten lernen, also 7 Reaktionen auf Fragen. Du kannst die Antworten hören und gerne auch wiederholen, also gerne auch selbst repetieren, selbst sprechen. Konzentriere dich bitte auf dieses Signal. Hier noch ein Beispiel. Alles klar? Alles klar? Wir beginnen mit einem starken Ja. Ja, total. Ja, total. Nummer 2. Auch dieses Ja ist klar und stark. Ja, sehr. Ja, sehr. Nummer 3. Dieses Ja ist ein bisschen schwach. Es ist nicht so euphorisch, nicht so klar. Ja, eigentlich schon. Ja, eigentlich schon. Nummer 4. Diese Antwort ist neutral. Diese Antwort ist nicht Ja und nicht Nein. Na ja, es geht so. Na ja, es geht so. Nummer 5. Diese Antwort ist ein Nein, aber ein schwaches Nein. Nein, nicht wirklich. Nein, nicht wirklich. Nummer 6. Das ist ein Nein, ein relativ starkes Nein. Nein, eigentlich nicht. Nein, eigentlich nicht. Und hier die Nummer 7, ein starkes, ein klares, definitives Nein. Nein, überhaupt nicht. Nein, überhaupt nicht. So, und das war's auch schon wieder für heute. Unser Video ist fast fertig. Wir hoffen natürlich, dass es dir gefallen hat und geholfen hat. Hast du noch eine Frage? Du kannst sie uns in die Kommentare schreiben. Und hier der letzte Teil von unserem Video, eine kleine Übung für dich. Beantworte die Fragen. Erstens, hast du dieses Video gut verstanden? Zweitens, geht es dir heute gut? Drittens, findest du Deutsch kompliziert? Viertens, liest du oft auf Deutsch? Fünftens, kannst du gut kochen? Du kannst uns sehr gerne deine Antworten in die Kommentare schreiben. Wir freuen uns auf deine Antworten, auf dein Feedback. Danke fürs Zusehen und alles Gute. Tschüss.